Bessere Preise als diese werdet ihr nirgends finden, meine Freunde. Schaut meine Waren und Subbescheit dat goot aus. Nächste Mission ward davor net. Do ward der Luigi. En Diebesauftrag. Eine Christina-Mission. Kopernikus. Mit do vorbeischauen. Jetzt lauf ich erst einmal zur Bank, oder? Oder kommt do hinten noch eine? Der Ort kann ich net freischalten, net, oder? Do gehn mer hin. Die Knete abstauben. Die Damen, die Herren, Autobahn, wir reiten. Hey, hey! Wart einmal. Do wart noch en Fabbro. Was genau Ja, do is er. hat den Ausbruch von Den schalt ich auch noch frei. hervorgerufen? Hier bekommt ihr ausschließlich Meisterwerke der Schmiedekunst. Wenn ihr keinen Luxus wollt. Und meine Bank des Vertrauens. Auf der anderen Seite. Autobahn, wo ist die Bank? Was genau? Warum müsst ihr euch so zum 7900. Passt schon. Und ja, Tickety. Das ist der Unterschlupf. Zu Kopernikus, da ist er. Da hinten war da. Ja gut, nimm die doch. Aber Viertel. Do geh her. So, rett die um mich. Hey, hey! Andiamo! Transport schwerer Waren, wenn möglich. Wobei ist die Reiterei gar einfach so zu fangen. Maul, geh weg. Wenn er sich einfach kriegt, dann Arschtritt. Andiamo! Und Meister Kopernikus. Pass auf, was möcht er dann? Der Ehrendoktor. Einen Brief übergeben. Und das auf Zeit? Oh Gott. Aber du mich retten. Hey, hey! Pass auf, nochmal wieder Pantheon. Den find ich da, gell? Obwohl ich gar nicht such. Veranstaltet an diesem Samstag Festspiele in der Ebene vor San Paolo fuori Mura. Wer möchte den Brief haben? Er? Nein. Ja, da drunten. Dio del cielo, er ist wahnsinnig. Das könnte er sein. Er kann ein Kopernikus schickt mich. Grazie. Hermann, dort den Brief. Ja, toll. Eine große Freude hat er nicht dran gehabt. Das ist der Mörder. Du, geh, schieß da rum. Der gscheite Hermi. Freunde, auf den Mörder! Ja gut, mit den Assassinen im Gepäck, gell? Dann geht das schon. Und da wart ma gleich bei der nächsten Mission, ja, da schon. Kommt, meine Freunde, ich habe frischen Schafsurin. Nickpfeifer. Plaudern. Eure Hühneraugen. Besser nicht hier. Ezio, seit Madonna Solaris Tod glaubt ihr Bruder Santino, wir gehörten nun ihm. Er kämpft um die Gunst der Borgia und muss sich als Führer der Kurtisanen beweisen. Demütigt ihn in der Öffentlichkeit und die Borgia wenden sich von ihm ab. Dann hören wir nie wieder von ihm. Besitzansprüche. Demütigen, fertig mache. Mein Spezialgebiet. Holt euch meinen Sud aus gemahlenen Muscheln und Fuchswurzel gegen Zahnschmerzen. Bei der verprügeln, aber nicht töten. Merke. Führst mich du hin? Nein. Da darf ich selber um mich rennen. Ja, so, schon wieder ein Fabbro. Gibt es. Wie viel hab ich schon freigeschalten? Weiß man das? An diesen Preisen kommt 9 von 17. man nicht vorbei. Halt! Schaut her! Ihr werdet Nein, nicht hier schon. nicht enttäuscht. Ich muss ein bisschen raffer gehen. Denn dort wollte einer Prügel. Und wer hat darauf gewollt? Ja, du was? Schön, amigo. Die geht dicht, oder was? Zum Brunnen bringen. Ja, oder was? Geh mit. Plündern. Wie trag ich den? Jetzt. Alter Buam, den schlepp ich ab. So, den hängen wir jetzt noch aufs Pantheon auf, tät ich sagen. Hey, du, wart einmal. Bin ja nur beim Demütigen. Weißt du was? Kontom. Er läuft direkt auf die Kaserne zu. Und der da hinten? Möcht der mischen, oder was? Oder geht freiwillig? Ja gut. Is nur ein paar Bruche. Welch Unglück haben wir nur über uns gebracht. Ist die Wache denn unfähig, Schäfin, das ist meiner. zu begegnen? Such den anderen. Dieser Mann ist ein wertloser Lügner. Die Kurtisanen von Rom werden nie auf ihn hören. Aber das war's schon. Pass auf, du gehst weg da. Die schalt ich frei, für 300. Ja, pass auf, bevor wir Pause machen, machen wir noch eine Mission, oder? Eine allerletzte Mission. Eine Wiederherstellung. Leonardos Maschinen, oh Gott, mit sowas mache. Da war der Leonardo selber, gell? Dann könnt ma von dort do mitreisen, oder? Hätt ich gesagt. Mache ma. Pass auf, ein schwarzer Gaul, wart einmal. Ich mag den weißen haben. Der is jetzt zusammengerennt. Leonardo, ich komme. Hey, hey! Und da haben wir's. Toll, Sackgassen. Andiamo! Hey, hey! Die frischesten. Und weiter, Da Vinci. Wo versteckt er sich? Und bin ich raus aus der Stadt. Also durch die Stadt reiten ein Albtraum, gell? Wart einmal, weil ich grad seh. Ich mein, gibt ein paar Erfahrungspunkte. Oder net? Keine Aufstiege? Komisch. Konstantinopel, die Waffen stehlen. Da schickt ma ihn hin. Und den Hauptmann eliminieren. Macht sie doch. Passt das? Passt, oder? Dann sind die Buben beschäftigt. Und mein Ross schon wieder fort, oder was? Das klangt vor der Nasen, gell? Was treibt der schon? Die geht dicht, oder was? Der nervt damit. Bitte, lasst mich einfach. Ich habe nichts damit zu tun. Er hat aber nichts dafür, gell? Und Meister Da Vinci. Und da krieg ich jetzt eine weitere Ausrüstung, tät ich sagen. Lass mich raten, du brauchst etwas. Da Vinci, was hast du noch? Die Giftpfeile. 7500. Brauchst du unbedingt? Den mach ich schon. Ich muss in meine Werkstatt zurück. Warte hier. Wenn drauf ankommt, dann hast du's. Nur ein kleiner Stich und meine Feinde werden fallen. Du, so, mein Leonardo. Ich wollt mich da beschweren. Dein Boot war kacke. Das war eine Katastrophe zum Steuern. Aber hallo. Ein Borgia-Turm. Der kommt ja genau richtig. Der kommt eh richtig. Ist drin wie hier. Nur ein paar Quattrini. Erst legt man den Fuß, dann möcht er Geld haben. Bin ich grad dicht, oder was? Du blöde Kuh. Die hat die Depperte hier noch gehaut. Moment, er schaut schon. Den tut mal weg da. Nein, du hast mir gesehen, du Depp. Aber wer sieht mich? Fass den Bastard! Die Kacke dampft. So jetzt schon. Bei der FC Raffern, da hat man wohl noch nix. Geht her doch. Ich war putzig schon zum Frühstück. Ja, Mann, da geht's hinter doch. Da sieht uns keiner. Mag er? Magst du, oder? Ja, der Hauptmann kommt selber. Sehr gut. Ihr habt wohl Todessehnsucht, wenn ihr in einem Borgia-Viertel auftaucht. Bei der Schlug tot. Aber die ist sau viel, die Schü. Komm, komm, habt's nur. Muss, oder? Da kreischen schon die Geier. Okay, Ezio. Zündhüttel außer und brennen tut's. Das bedeutet, ein Rekrut mehrer.